Damen und Herren, herzlich willkommen in Graz. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis das Flugzeug die endgültige Parkposition erreicht hat und die Anschnallzeichen über den Sitzen erloschen sind. Bitte öffnen Sie die Gepäcksfächer über den Sitzen vorsichtig, um das Herausfallen von Handgepäck zu vermeiden, und beachten Sie auch weiter